Last time we saw a man build such a shelter. This time let's take a look at the shelter built by this beautiful woman. Let's see if there is anything different. Hab die ganze Welt gesehen, von Singapur bis Berlin. Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt, 10 Wochen nur das Deck geschrubbt, auf die Welt verflucht, in den Wind gespuckt und salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote und sie hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor. Aber so hatte ich's noch nie gehört. So hatte ich's noch nie gehört. Ihre Boote machten längsseits fest und mit dem Wind wehte Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze auf und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon Have you got it? im Gange. If you like this, please follow me.